Voll geil. Läuft. Ja, nice, Alter. Einfach nice. Du. Machen wir da grad mal ein bisschen Musik leislicher. So, gut, jetzt höre ich mich nämlich selber wenigstens tipptopp. Und dann würde ich sagen, herzlich willkommen zum mich ein bisschen mal so ein bisschen amüsieren, mich persönlich, dass ich wieder Bock auf Games bekomme, weil ich in letzter Zeit nicht mehr so Bock habe. Ein neues Projekt. Und ja, mal schauen, wie das so kommt. Im Moment habe ich gesehen, das kostet irgendwie so, ich glaube, irgendwie, warte, wie viel hat es gekostet? 4 Franken. So. Ist gerade runtergesetzt, ich weiss nicht, wie viel es sonst kostet. Das da wäre eigentlich so normal der Anfang, wie ich das gesehen habe. Und dann würde ich sagen, machen wir doch das auch gerade mal. Schnelles Spiel, Turniere, Editor, Lochbrowser. Klingt schmutzig. Ja, dann machen wir doch mal schnelles Spiel. Machen wir Turniere. Turniere. Okay. Ja, ich muss zuerst auf einfach. Alles klar, alles klar. Fangen wir das erste an auf einfach. Schaut da mal rein, oder? Ja, sieht geil aus. Sorry übrigens wegen dem schwarzen Bildschirmrand. Ich kann das da irgendwie nicht ändern. Also für mich persönlich könnte ich es ändern, aber mache ich jetzt nicht, weil für euch sieht es ja auch gleich aus. Egal, wie ich da die Heime meinen Bildschirm umstelle. So, also, dann. Missionen. Kaufe ein neues Paar Schuhe, erziele mit einem Drive-In aus 10 Metern Entfernung. Erziele einen Drive-In aus 10 Meter Entfernung. Stoppe den Ball direkt neben dem Loch. Okay. Wie geht das? So. Okay. Wow. Das habe ich. Wow. Okay. Also sobald man rechts loslässt, schiesst er. Alles klar. Ja, da haben wir jetzt Glück gehabt, so. Hole in one, oder? Super. Oh, okay, so geht's weiter. Tipptopp. Simons Scherze. So. Loch 2 sind wir jetzt da. Okay. So. Okay. Ja, wenn man weiß wie, ist nicht so schwer, ja? Hole in one. Läuft. Ja, gechillt. Gechillt, gechillt. Easy, 43.000 haben wir gemacht, so. Oder ist das so insgesamt bis jetzt? Okay. Okay. Yeah, what the? Okay. Okay, ja gut. Ja, ich kann's halt. Ein bisschen Konzentration reinhauen und dann passt das. So, okay. Ja, und Leute, sorry, ich habe ein bisschen verpennt und bin noch nicht wirklich wach, darum bin ich jetzt auch noch ein bisschen ruhig und so, aber es kommt dann schon noch, kommt dann schon noch. So. Gut. So. So. Boom, Shakalaka. Hoppla. Okay. So. Ja, also den haben wir verkackt. Aber da können wir noch ein paar einsammeln so. Poing. Ja, läuft, läuft. Okay, da ein bisschen schräg über. Ah, gehen wir ins Loch. Ein Birdie. Läuft. Läuft, läuft. Okay. Easy. Chillig, chillig. Also so punktemäßig sind wir, glaube ich, gut dran. Aha. Hä? Okay. Aha. Ach so, die Magnet kann man einsammeln. Alles klar. Okay. Gut. Machen wir das doch. Boom. So. Ups, das habe ich nicht wollen. Aber so. Machen wir das. So. Boom! Ja gut, haben wir den Magnet nicht mehr gebraucht, aber easy. Ja gut. Aha. Okay. Interessant. Ja, dann würde ich sagen, machen wir da doch gerade. Ja, da die so mittig und dann. So, ah, hoppala. Kann ich da nochmal. So. Ah, okay, ja, nein, komm, dann haben wir halt verkackt. So, Uwe. Gut. Ja. Okay. Next. Aha. Aha. Ja. Aber das, also das sieht ja ganz interessant aus, was es da so hat. Aber das müsste doch auch so gehen, oder? Ja, okay. So. Läuft. Okay, hä? Das war jetzt aber ein bisschen dämlich gewesen, so, dass man da einfach an dem Hindernis kann vorbeifahren kann. So sind ihr selber schuld, wenn ihr das so baut. Okay, da kann man auch irgendwie so Raketen benutzen, alles klar. Okay. Okay. Und das. Hä? Ist das einfach zum Ausprobieren, wie die funktioniert oder so? Da, die Map. So. Nein! Damn it. So. Aha, schön. Albatros. Das ist also so mit dem Zweitschlag. Okay. Aha. Easy, nächstes Loch, oder? Neunte sind wir da. Okay, was haben wir da? Ich finde es schon mal hure geil, so dass wir da einfach im Zimmer anscheinend von dem Simon da sind, ja? Einfach so hure Karton-Maps da. Wo guckst du? What the fuck? Jo, stiesel dich weg. Hinfort. So, nein, das habe ich jetzt nicht. Lol. So, okay. Okay. So müsste das gehen, oder? Oh! Jetzt habe ich aber Glück gehabt. Wow, der hat noch eingesammelt. Nice Scheiß, Alter. So, und drinnen, gut. Mal schauen, dass ich nicht allzu fest gemacht hätte. Ah, sorry, ich habe das Headset ein bisschen weit weg vom Maul, hoffe, es hört mich besser. So, okay, gut. Ah, ja, alle beanspruchen, oder? Cool. Turnierbelohnung, so. Oh yeah, guckst du. Habe Mausi-Shirt. Nice, Alter. Cool. Yeah. Bam, Alter. Cool. Jetzt haben wir dann zwei. Aber wieso kann ich da schwerere noch nicht? Finchs Probleme. So, ja, dann schauen wir da mal seine Problemzonen an, oder? Machen wir gerade das nächste, würde ich sagen. Ja. Passt, oder? Okay. Lol. Aha. Okay. Ja, das passt eigentlich. So, durch. Die da holen. Schön langsam. Und... Ja, okay, es zieht dort, wenn du in der Nähe bist, zieht es die rein. Das ist doch noch angenehm. Ja, chillig. Läuft. Okay, dann schauen wir uns das nächste an. Schauen wir mal die komischen Spiralen da. Tough Fagel. Okay, was ist das jetzt wieder? Guckst du, Vogel? Hallo Vogel. Ja gut, dann machen wir das doch am gescheitsten so, denke ich. Das habe ich jetzt wiederum nicht wollen. Eigentlich kann ich das wollen machen. So. Bam, bam. Guckst du. So. Yeah. Okay, also man muss schon genug näher ankommen, dass es dich reinzieht. So. Ein Birdie. Mit dem Birdie. Nice. Okay. Ja gut, machen wir gleich weiter. Es hat eben noch, wie ihr vorher, ja, als ich angefangen habe, schon gesehen habt, noch andere Türen, die gehen dann in andere Level rein, logischerweise. Aber ich habe gedacht, wir fangen da mal beim Standard an. So, die DLCs sind aber gratis, also wenn ihr euch das Game holt, der Rest kostet nichts. So. Gut. Oh, ja gut, das ist jetzt eigentlich nicht der Plan gewesen, aber okay. Eingelocht ist eingelocht, oder? So, gut, dann. Okay, irgendetwas von wegen da rumhüpfen. Wir haben den Zuschauer, herzlich willkommen. Okay. Ja, okay, hä? Ach so. Ja gut, probieren wir das doch mal aus, oder? So. Ah, okay. Cool. Nice. Eingelocht. Okay, sonst hätten wir da einfach um den Scheiß können fahren. Okay. Easy. Also bis jetzt chillig gespielt, nicht sehr schwer so. Aha. Guckst du Vogel? Aha. Ja. Dann machen wir das doch so und probieren vor dem Vogel anzuhalten. So. Scheiße. Ein bisschen mehr braucht er noch. So. Nein! Diamant verfehlt, verdammt. Aber hey, der Plan ist gut gewesen, oder? So. Gut, und rein. Igel. Und alles so Vogelnamen, ha? Easy. Sie haben auch ein bisschen einen Vogelentwickler. Und weiter. Ja, da kann man Slalom drum umfahren, oder wie? Okay. Okay. Aha. Der ist ja mies, Alter. So. Aber den kann man nur einmal benutzen, ha? So, tipptopp positionisiert. So. Gut. Den haben wir. Und rein. Gut, tipptopp. Ja, läuft. Hey, woo, cool. Gangster. Er hat die Maus einen Joint in der Fresse. Sehe ich das richtig? Geiles Spiel, Mann. Mhm. Okay, ja, sieht ja schon mal nicht so schwer aus jetzt. Machen wir so. So. Ah, okay, ja gut. Dann halt. Easy. Ja, ist nicht schlecht so, oder? Gut, dann müssen wir über so eine. Hä? Oh, es wechselt immer zu schnell. Okay. Also zum den Diamant holen müssten wir irgendwie über das Skateboard. Ich gehe aber da hinten durch. So. So. Und dann volle Pulle Pulle. So, boom. Okay. Und dann gehen wir da runter. So, wunderbar, oder wunderbar. Ja, Mann, läuft. Das gibt es Chips als Belohnung. Hört mal. Ja, Mann. Gangster. Knusprig. Jetzt muss ich schnell schauen, ob mein Akku da noch am Laden ist. Ja, lädt, okay. Hat eben ein bisschen Wackelkontakt, müssen wir mal ein neues Kabel holen. Okay. Ja, will ich durch. So. Ah, was hat nicht gelangt? Okay. Interessant, aber mal lieber so. Nein! No! Okay, machen wir es anders. So, poing, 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 poing. Tipptopp. Ah nein, nicht so tipptopp. Aber es geht gleich. So. Boom. Yeah, baby, yeah. It's nice, it's nice. Ein beruhigendes Spiel, Alter. Gemütlich. Bar. Okay. Ja, würde ich sagen. Bon time. Ganz gechiselt. Aha. Okay. Hab ich gewonnen, ne? Ja, alle beanspruchen, Mann. Läuft. Okay, was auch immer das ist, das schauen wir uns an, wenn wir da ein bisschen gespielt haben. Jetzt würde ich aber sagen, als nächstes schauen wir uns ein anderes Land an. Aha. Nein, ich will lieber die Maus mit dem Joint in der Fresse. Die sieht nicer aus. So. So, sehr gut. Dann machen wir weiter. Und zwar da. Yeah, haben wir Doggy freigeschaltet. Ja, schau, die Maus, die hat einfach einen Joint in der Fresse, Mann. Ein geiler Shit, Alter. Anzünden das Zeug. So, also. Jetzt haben wir da noch Nightmare Mansion. Das klingt ganz geil. Santa's Factory, das könnte auch witzig werden. Und Tortuga, Piratenstadt. Und dann irgend so etwas Basics. Ich würde sagen, wir schauen da gerade mal bei dem Tortuga rein. Einfach, ja. Machen wir mal einfach. Okay. Dann gehen wir da gerade geradeaus, oder? Bringt nichts, da gross umstudieren, wie wir da überkommen zu dem Raketending. Das ist alles ein bisschen unnötig da. So, schau mal, und schon sind wir drinnen, all in one. Hell! Yeah! Ja, Mann, läuft. So, gut. Next round. Er sieht geil aus da. Einfach so in der Mitte von Tortuga so eine hure Minigolfanlage aufgebaut. Und der andere dort am Pennen. Ja, spielen die Minigolf, juckt mich nicht. Lass mich in Ruhe. Jetzt knallen wir den gerade mal ab. Einfach so. So. Bam. Entschuldigung. Ah, der macht gar nichts. Ja, lame. Okay, ja gut, dann gehen wir da durch. So, boom. Was? Was war das denn? Ist der irgendwie einfach im Stroh verschwunden oder was? So. Eingelocht diese. Yeah, wow. Voll, du sagst es. Ich muss da meinen Rücken mal noch ein bisschen durchknacken. So, okay. Also, dann holen wir uns natürlich den da. Der ist schon so gemütlich da liegt. So. Hi. Was geht? Ja, könntest du mal den Scheichen da wegnehmen, Alter. Flossen weg! Geht ja, danke. So, die haben wir auch. Und dann lochen wir ein, oder? So. Gut. Okay. Ja, das hat ja relativ gut geklappt so. Oh, jetzt sind sich da am Duellieren, oder was? Ah nein, er ist am Üben. Digga, wieso stehst du immer auf meiner Piste rum, du Arschloch? Hure möchte gern Jack Sparrow Verschnitt, du Alter. Yeah! So. Ja, der hätte ich eben schon auch noch gern. So, super. Aha. Ja, okay, gut. Da hat der Magnet wieder geholfen, der dort rund um das Loch rumliegt. Das finde ich irgendwie leicht billig so. Mit dem huere Magnet, Alter. Ich kann mir den nicht ausschalten. Macht es irgendwie ein bisschen zu einfach, keine Ahnung. Aber an sich ist es schon sehr, sehr einfach. Muss man schon sagen. Aha. So. Gut. Nein. Damit. Ja gut, immerhin haben wir den. So. Easy. Yeah. Ja, Mann. Thumps up, yo. Thumps up. Okay, wie jetzt? Ziel ist über mir. Lol. Okay, wir gehen erstmal rauf. So. Gut. Ja, das wirkt nix. Das aber. Cool. Das ist jetzt weniger geil. Das habe ich nicht gecheckt mit der Dings da, Bums da. Ja, lol. Jetzt muss ich da wieder alles rauf. Scheiße. Damit. Ah, fick doch deine Mutter, Alter. Okay, jetzt fängt's an schwerer werden. Sehr gut. Okay, mal schauen, wie viel Schläge das wir brauchen, um dort raufzukommen. Okay. Ach komm, noch ein Stück. So. Gut. Ja, nein, scheiße, Mann. Ah, Dreck. Oh, was? Oh no. Ich hab's nicht geschafft. Scheiße. Okay. Ja, nein, jetzt kommen wir aber wieder mit so etwas Billigem. Das ist jetzt nicht so geil. So. Tja. So. Immerhin, da haben wir wieder mal eingelocht. Okay, ja, das sieht interessant aus. Ich habe jetzt nicht ganz checkt. Ah, okay, doch, dort hinten. Okay. Das heisst, wenn ich auf die Plattform gehe, schafft dort darauf anzuhalten. Okay, nein, das bringt mir nichts. Steht unten anders rum. Okay, ja nein, dann gar nicht gescheiter so. Muss ich an dem Ding vorbei. Obwohl, was wir können probieren, wäre dort vorne drauf. Nein, das geht gar nicht. Okay. Ja gut. Dann macht's das einfacher. So. Poing. Ja, super. Das, aber da hat's doch nochmal irgendwie so einen komischen Weg gehabt. Wie wäre mit dem dort durch? Strange. Okay. Ein Boot. Jetzt nimmt mich schon mal Wunder, was passiert, wenn wir jetzt da durchgehen. Ah, da gehe ich einfach ins Wasser. Kabuya! Was? Ja, läuft. So. Und drin. Schön. Down. Yeah. Yeah. Nice. Stehen die anderen Dudes, wo da hat einer einfach einen Basie. Es geht, Dude. Es geht. Ja, alle beanspruchen, denk, oder? Okay. Ja, so ein Fake Jack Sparrow Shirt brauche ich jetzt auch nicht, Alter. Hast mir die ganze Zeit nur im Weg rumgestanden, der Sack, Mann. So, ja, dann machen wir da mal weiter, oder? Isabel. Ja, gut, muss zwar nicht sein. Schauen wir uns doch gescheiter da gerade das nächste Turnier an, oder? So. Okay, die Sachen da sehen auch nice aus. Vielleicht noch, nehme ich da mal ein neues T-Shirt oder so. Okay, up in space, that's where we gonna go. Don't shoot too fast, but don't shoot too slow. Da hat so irgend so ein hure Düsen-Jet-Flugzeug Burner da und so ein cooler kleiner Alien-Wuffi, Alter. Nice Scheiß, nice Scheiß. Darf ich den behalten? So. Gut. So, nice, Alter. Zwei Schüsse und drinnen läuft. Ein Gangster. Okay. Ja, gechillt, Alter. Okay, da müssen wir einfach nur so in so einem Bogen rauf, oder wie? Ja, gut. Das wirkt jetzt erstmal nicht so schwer. Also. So, und rein. Jo, läuft. Gechillt, gechillt. Yeah, wow. Cool. So. Ja, okay, ist jetzt auch wieder nicht so schwer. Nichts, wo wir irgendwie könnten festhangen dran. So, ich will mal zum Hundi. So. Oh. Der kommt zurück. So. Okay. Und was passiert, wenn ich da hier... Oh, aber nicht fressen, gell? Ah, die... Oh je! Cool! Dankeschön! Nice Wuffi! Süß, ich will so eine. Kann ich so eine im Real Life haben? Ja, läuft. Haben wir wieder so einen coolen Lupin. Ja, easy. So. Yeah. Nice, haben wir sogar alles bekommen und First Try geschafft. Nice, Alter. Ich glaube, mehr Punkte kann man da nicht machen. Cool. Okay. So, jetzt müssen wir da. So ein S, habe ich das richtig gesehen? S und Uwe. Okay, ja, machen wir das. Würde ich sagen, gehen wir da alles schön der Außenlinie entlang. Boom. So. Hat nicht funktionieren getut. Okay. Ja gut, dann probieren wir es nochmal. So, nein, falsche Seite. Das hätte ich müssen behalten, bis ich wieder raufgehe, Mann. Boom. Hä, scheiße. Okay. Das ist schwer. Es ist tricky, da raufgekommen. Es hat jetzt leichter ausgesehen, als es ist. So. Yes, der Hammer. Nice, okay. Okidok, okidok, okidok. So. Nein! Nein, so ein Dreck, Bro. Ist jetzt so gut gelaufen, Alter. So. Scheiße! Mann! Verdammt! Nein! Ja, aber hä? Verdammt! Ja, nee, ey. Fick doch deine Mutter, Alter. Den haben wir verkackt, Mann. LOL. Schlag 10. Digga. Ja. Ja. Blöd gelaufen. Okay, cool. Aber was, das Ding verschwindet dort? Ey, dann muss ich auch noch im richtigen Moment dort sein, oder wie? Ah nein, schau, wir können wieder zum Hundi gehen, der wird sicher wieder helfen. So. Yeah. Ja, pack ihn dir. Und schau die Schwänzli. Ja, feiner Hundi. Ja, feiner Wuffi. Nice, Alter! Hat wieder funktioniert. Cool. Yeah. Das ist das Glück von der Kiffermaus, Alter. Das Glück von der Kiffermaus. Yeah, Mann. So. Das heisst, wir müssen dort am besten, wenn es Ganz oben ist easy durchgecruisen. So. Er hat jetzt nicht so funktioniert, wie ich will haben, aber ist immerhin ein Hole in One geworden. Das ist doch auch nicht schlecht, oder? Yes! Ja, dann, ich mach mal Puff Puff da. Okay, ja, gut. Machen wir weiter. Ja. What the fuck? Okay. Der ist dort unten. Wenn ich da durchgehe und runtergehe, wäre ich genau dort drauf wieder. Das heisst, wir gehen da hin. Nein, verdammt. Scheiße. So. Ja, was, deine Mutter? Die grusige, Alter. Alter, was für Hängetitten die hat, das glaubst du gar nicht. Alter, ich schwöre an deine Mutter. Ekelhafte Frau. Ekelhaft grusig, Alter. Ekelhaft, Mann. Zum Kotzen. Ja, machen wir weiter. Oh, mies. Jetzt hat's dort unten auch noch einen. So. Das ist nicht gut gelaufen. So habe ich das nicht wollen. Ah, ja. Uff! Yes! Schrifteli, Alter! Ey, ich hab schon gedacht, er geht runter. Gerade kurz die Luft angehebt, Mann. So, gut. Ja, Mann, tipptopp, tipptopp. Ja, läuft. Ja, und ich werde auch langsam wacher da. Langsam kommt da mich so, musst labern, Laber etwas, musst etwas erzählen, da, die ganze Zeit zulabern, alles labern. So, da, alle beanspruchen, Mann. Yeah! Cool! Hey, das ist der Fred, alles klar. Aber ich bleib bei der Maus, keine Ahnung. Monos. Sicherheitskontrolle. Okay. Tönt irgendwie auch geil. Habe ich grad Bock drauf. Machen wir. Nachher machen wir dann wieder ein neues Level, würde ich sagen. So, so. Irgend so ein vierarmiges Alien, Mann. So. Okay. Bam! So, okay. Gut. Sind wir wieder da Ort und Stelle. So. Ah, ups. Ja gut, hat gleich geklappt. So, okay. Und jetzt? Aha. Okay, danke dir. Netz Alien. Yeah! Nice Scheiß, bre. Nice Scheiß. Okay. Okay. Okay, alles Alles klar. Gut, das sieht ja jetzt auch wieder nicht so schwer aus. Das dürfte ja relativ einfach werden. Gehen wir da hin. So. Dann so, volle Pulle. Und tipptopp. Na, siehste, siehste. Jetzt holen wir uns noch da den Diamant. Und dann gehen wir da doch direkt rein. Chillig. Ja, läuft. Ganz gemütlich, Mann. Nices Game, nice. Easy, easy. Jetzt haben wir da irgend so einen huere Schlauch, Mann. Das will ich durchfahren. Ich würde jetzt sagen, ich knall da mal mit voller Pulle in die Wand rein. So nämlich. Warte, machen wir so. So. Ah, daneben. Verdammt. Ja gut, aber so klappt das auch. So, nice. Ui, und durch den Magnet direkt wieder rein. Gangster-Shit, Gangster-Shit. Easy. Voll easy. Ja, das sieht schräg aus. Ja. Machen wir das so. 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 Gut, und da hin und schauen, was passiert. Aha. Direkt ins Loch, läuft. Gechillt, Alter, gechillt. Und irgend so eine Mission habe ich jetzt so auch gerade beendet. Das ist doch nice, Alter. So ein Drive-In, ich habe keine Ahnung, ich kenne das nur vom McDonald's. Aber ja, Drive-In. Okay, whatever. Ich habe jetzt nicht so wirklich aufgepasst, aber ich würde sagen, wir fahren einfach da mal rauf. So, nämlich. Ich will jetzt aber nicht allzu schnell. Verdammt, ein bisschen mehr braucht's. Okay. Okay. So. Und auf. Okay. Chill den Leben, chill den Leben. So. Gut. So, nice. Dann schnapp mal zu und wirf rein. Gönn dir. Yeah. Nice one. Nee. Cool. Okay. Da muss ich jetzt aber mal von oben nach unten, oder? Ja, Mann. Gechillt, Alter, gechillt. Dann machen wir das so. So. Und so, das dürfte lange. So, nämlich. Jetzt haben wir zwar den Diamant nicht, aber hole in one. Not bad, huh? Yeah! Woo! Ja, wieder so einer, der irgendwann weggeht, ja? Okay. Easy. Zwar holen wir uns die da, oder? Boom. Hui. Ja, aber die habe ich immerhin. Ja, nein, jetzt ist doch gerade angegangen, oder? Hä? Ah, Scheiße! Okay, gut. Wir gehen jetzt einfach Vögel und schiessen von dort vorne. Nein, was? Das habe ich gar nicht gemacht. Ah, Mann. So, jetzt aber, gut. Noch ein bisschen Vögel. Noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Stück. Stopp. Ja, Mann, perfekt. So, gut. Triple Boogie. So. Okay, da hat's wieder so ein Dings da Bums da. So eine, wo mir da direkt das Ziel hineinrührt. That's nice. That's was wir haben. So. Gut. Und über. Läuft. Down. Yeah. Cool. Okay, next. Oh, what the fuck? Hey, jetzt kommen sie mit Taser. Nicht cool, Alter, nicht cool. Was ist, wenn da meine Bölleli da irgendwie ein Herzleiden haben? Hä? Was ist dann? Juckt das jemand? Nein, voll mies. Es sind doch auch nur Menschen, die Golfball. Arme Golfball. Ja, aber hä? Ah, ich muss das irgendwie hindern. Okay. Ja. So, nice. Das hat, glaube ich, funktioniert, ha? What the? Ah, hä? Habt ihr das jetzt gesehen? So. So, gut, das müsste passen. Ja, Mann. Nice. Yeah, woo! Birdie! Gewonnen! Alle beanspruchen, Mann. Alles meins, Alter. Alles meins. Boah, guckst du, neues T-Shirt, Alter. Neues T-Shirt. So, jetzt gehen wir zurück. Yeah. Der sieht nice aus, Mann. So, ups, dann Nightmare Mansion. Schauen wir mal rein, oder? Ja, geile Shit. Okay. Da sind wir am Eingang zu den Menschen, ne? Nimmt mir jetzt Wunder, ob wir da langsam auch, wenn wir da in den Strecken aufsteigen, da weiter reingehen. Okay. So. Boom. Na, stopp. Oh, fein, fein, fein. Oh, aber da hat's den Magnet nicht mehr beim Loch. So. Cool, Alter. Down. Yeah. Nice, Mann. Okay. Das ist so eine Wellenpiste das mal, ne? Okay. Ja dann. Shaboom! Ja Leute, die Wellen, die kann ich auch im Real Life gut. Müsste ich auch mal machen, so ein Real Life Minigolf mit den Kollegen zusammen. So, okay. So. So, dort an die Wand knallen und dann müsste es eigentlich gut weitergehen. He? So. Boom. Jo was? Cranky Shit, Alter. Ohne Magnet, Digis, ohne Magnet. Alter, chillig. Gemütlich. Oh, da hat's wieder Magnet. Enttäuschend. Oh, schau mal. Hoppa. So. Aha. Oh. Nice, Bre, nice. Alter, hat mir da der hure Kürbiskopf da einfach geholfen, Mann. Nice, danke Jack. Das ist doch safe da Anspielung auf Jack O'Lantern. Sollte er doch sein, oder? Okay. Ja, läuft. Dann würde ich sagen, jumpen wir da mal durch und gehen dort hinten schauen, was es dort so hat, oder? Obwohl. Nein, komm. Lol. So. Scheiße. So, jetzt hat's geklappt. Cool. Ah, ich habe die Pisten ohne den Magnet lieber, Mann. Die sind cool. Ja, das ist so geil da mit dem Jack da draussen, Mann. Und da haben wir noch den Gärtner, nennen wir ihn Igor. Der Jack und der Igor, Alter. So. Poing. Jut, jut. So, geht chillt, Alter. Geht chillt, Mann. Hehe. Läuft. Das sieht noch nice aus, Mann. Ha. Okay. Yeehaw! Sorry, das hat müssen sein, Leute. Das Scheiße. The fuck? Okay, den Diamant haben wir. Immerhin. Komm on, ich will dort noch durchkommen. So, nice, okay. So läuft das. Und rein. Gut. Boogie. Boogie, Boogie. Boogie, Boogie. Ja. Okay. Oh, hoppala. Das habe ich jetzt so eigentlich nicht wollen. Nice. Ich sollte vielleicht nicht all die Dinge einsammeln. Probieren vielleicht gescheiter da durch, ja. Oh. Easy. Okay. Lord Pumpkin Süßes. So. Okay, cool. Da kann ich ihm wieder so zwischen die Füße spielen und dann macht er wieder etwas. Ja? Keine Mama. So. Und go, go, Buddy. Tu was. Poing. Yeah. Yay. Nice gemacht, Mann. Geiler Shit, Alter. 15.000. Cool. Okay, ja, ihr seht mich da oben, King und so, mit dem geilen T-Shirt. Und ihr sind alles Loser, also ciao. Ja, machen wir auf da und auf da. Cool. Yeah. Okay, das T-Shirt ist schon auch geil. Nice, nice. So, jetzt machen wir da mal diesen. Aha. The Box ist der nächste. Cool, cool. Okay. Und dann haben wir noch diesen da, hä? Machen wir da auch noch einen. Santa's Factory. Da sehen wir jetzt sicher viel Süßigkeiten und Spielzeug und ja, Schnee. Okay, dass es da nur Schnee ist, das hätte ich jetzt nicht erwartet. Aber okay, schau mal, da haben wir coole Figuren. So ein Yeti oder so. Ein Wookie. Sind wir bei Star Wars? Yeah! So. Boom. Easy. So. Geh digge. Geh digge, Alter. Ja, das läuft doch gut bis jetzt. Kann mich nicht beklagen. Aber das ist halt auch überall noch das Einfache. Okay, natürlich da beim Yeti an. So. Okay. Und bam. Ja. Hast du Angst vor, wie heißt das? Golfball. Cool. Dankeschön. Nice. Down. Yeah. Yeah. Chillig, chillig. Chewbacca hat uns geholfen. Nice. Oh, Chewbacca hilft uns gerade nochmal. Interessiert mich nicht, was das ist. Jetzt müssen wir eh da nur zu Chewbacca spielen. So, boom. Nee, sorry, ich hätte ein bisschen weniger fest sollen. He? Entschuldigung, hatte ich nicht wollen erschrecken. Point. Yeah. Gangster. Nice, Alter, nice. So, okay, da müssen wir so ein U spielen. Okay. I can do this, I can do this. Boom. So. Wow, dude. Geil, Alter. Ey, ich bin ja King, Mann. Okay. Okay, ich hab gecheckt, wie das soll funktionieren. Das probieren wir mal, oder? So. Nein, hat nicht funktionieren getut. Verdammt. So, naja, ist jetzt nicht so gut gelaufen, aber ja. Ja, kann's gehen. Okay. Hey, schau, wir können wieder zum Chewbacca spielen. Chewbacca, you ready? Achtung! Hier kommt der Ball. Buh. Ih, die Füße stinken sicher, Mann. Ja, cool. Yeah. Gangster-Shit, Alter. Gangster-Shit. Denn wir sind die Coolsten, wenn wir cruisen, wenn wir durch die City dosen. Yeah. Okay, das sieht speziell aus. Let's do it. So. Was? Okay. Schön, schön. Gediege und inne. Jü. Down. Yeah. Yeah. Nice one. Loch Nummer 8. Okay. Machen wir das so. So. Oh, Scheiße. Ist ein bisschen zu fein gewesen. Ja, es ist immer noch der gleiche Ball wie vorher. Alles gut. So, läuft. Down. Ja, das läuft auch. Top Ansicht, super. Okay. Huh. So. Bam! Ja, für was der ganze Scheiß dort machen, Alter. Ja, du. Alles unnötig. Gewonnen! Und was haben wir da? Kuckuck. Okay, läuft. Lol. So, okay, dann gehen wir da zum Ding zurück, zurück. Yeah. Nice, bin ich mal Rang aufgestiegen. Aha. Yeah. Coole Shit, Alter. Nochmal aufgestiegen. Damn. Yeah. Okay, die ist nicht so geil. Kaufe ein paar Schuhe. Stoppe den Ball direkt neben dem Loch. Das habe ich jetzt doch ein paar Mal gemacht schon. Okay. Gut, dann so. Ha. Machen wir da diesen da, ja Mann. Und da. Ja, ich denke, ich belasse da bei dem, was ich habe. Ja. Dann nehmen wir das da einfach, weil wir es können. Kaufe Schuhe, das hat's doch geheißen, oder? Dann machen wir das. So. Ein Gutürtel. Ah. Okay. Ja was, aber die kostet... Ma, die kostet 20 und ich habe nur 15. Also, ich glaube, das langt nicht, wenn ich jetzt richtig gerechnet habe. Aber cool. Ein Golfball kann ich mir einen neuen holen. Yeah, alter Chief, der Nice one. Den haben wir. So. Das da sieht interessant aus. Digga, was man da noch für Zeug bekommt, Alter. What the fuck? Hä? Okay. So. Okay. Ja gut, dann haben wir noch die... Macht keinen Unterschied, ha. Okay. Aha. Okay. Was ist das da? Also. Also. Okay. Das kann ich für was brauchen? Was hat's denn da noch? Ah, bei Frauen hat's auch noch spezielle Sachen. Okay. Ja gut. Ja, dann wär's das mal und dann machen wir da mal weiter, oder? Würde ich sagen. Machen da weiter. Bei Hundi. Giantome. Homme! Okay, muss um die Scheiße da oben spielen. Und dann einlochen. Alles klar. Aha. Im Modus schnelles Spiel, stoppe den Ball direkt neben dem Loch. Okay, habe versteht. So. Gut. Boom. Alter, nice gelaufen, nice. Chillig. Hey, jetzt ist mir gerade noch eingefallen, es hat ja auch noch andere Modus zum Ausprobieren. Dann machen wir das jetzt gerade mal noch schnell. So. Yes. Okay. Editor, Lochbrowser. Was ist das, Lochbrowser? Oh, sorry. Ja? Livestreamer eingehen. Hä? Hä? Aha, ist das von Leuten erstellt? Oh fuck. Okay. So. Oh. So. Okay. Ja, den holen wir uns gleich. Oh nein. Ah, nein, ich muss dort runter. Okay. So. Scheiße! Ah, Dreck. Scheiße! Yes! Jetzt hat's funktioniert. Geil. Nice, Mann. So. Gott diese. Und dann da, oder? Ach so. Ah. Ach so. Okay. Das sieht lustig aus. What the fuck? So. Wow. Was wie jetzt Ziele steht. Hä? Ach so, det. Und dann? Wo guckst du, Heli? Nein. Ah, damn it. Es ist doch gerade noch offen gewesen, ihr Arschlöcher. Oh, mieser Scheiß, mieser Scheiß. Blieb der immer, der Venti. So, okay, ja gut. Hat noch funktioniert so. Ja, alle beanspruchen, man. Cool. Da gibt's auch noch Belohnungen. Nice. Ja, diese war auch gut. Groß. Okay. Okay. Also. Moment, aber noch das da, oder? Wow. Das sieht ja wirklich gross aus. So. Okay. So. Läuft. Da lang. Tja, die Rakete wollte ich eigentlich einsammeln, aber okay. Das habe ich jetzt nicht wollen, aber easy. Ja gut, hat funktioniert. Ja, aber da will ich gar nicht durch. So, gut. Kann ich da nicht hier... Ah, jetzt geht's. Gut. Wow. Okay. Yeah, hat funktioniert. Hast noch geschafft. Nice. Bewerten. So. Das ist ja gut. Ja, Leute, ich würde sagen, da langt mal so viel als Einblick. Dann schnelles Spiel. Okay. So. Ups. Nein. Damn it. Ja, Scheiße, schon wieder. So, ein bisschen weiterführen. Scheiße. Boah, komm schon. Ja, immerhin habe ich jetzt den Dings bekommen. Ei. Machen wir diesen da. So. Aha. Alter, what the fuck? Hä? Okay. Okay. Ja. Ball am Dancen. Shake that ball for me. Shake that ball for me. Hm? Ach so. Stoppen diese. Okay. Scheiße. Scheiße. Lol. Jetzt, nein! Hey! Ah, das schießt ihn zurück! Wie mies ist denn der Scheiß? Ah, tipptopp, der will ich. Dankeschön. So. So. Oh was? Nein! Der letzte Schlag gsi, verdammt. Nein. Nein. Ja. Passt. The fuck? What the fuck? Whoa. Lol. Okay. So, tipptopp. Gut, das hat funktioniert. Ich überlege gerade, wie viel da echt kommen. Wie viele Runden. Belohnung abholen. Ali. Dankeschön. So. Okay. Ja gut, das sieht jetzt nicht so schwer aus. Okay. Ja gut, haben wir das auch angebracht, so da der letzte Missionspunkt da so. Okay. Okay. Ich check noch nicht, für was die Münzen gut sind. Mal bewerten und ja, der ist ziemlich lame gewesen. Aha. Machen wir volle Pulle, komm. Volle Pulle! Bam, Alter. Bam, bam, bam. Yeah. Alter, wow. Okay, ja gut, das ist anscheinend gar nicht mehr schlecht gewesen, so. Ja, easy. So. Bam, eingelocht. Läuft. Yeah. Chillig. Okay, Belohnung. Was bekomme ich? Yeah, Pünktli wieder. Lol. So, bewerten. Und wir sind mittlerweile auf 4 Zuschauer. Grüezi miteinander. So, machen wir diesen da. Yeah. Gut, okay. Ja? Boah, schau, wie der Auto voll cool am Rumcruisen ist. Ein Helikopter hat's auch noch. Nice. Okay. Ja, legen wir los, oder? Ja, machen wir so ein bisschen da der Wand entlang, ja? Ja, nicht ganz so stark. So. Yeah. Okay. Ja, dann machen wir da gleich. Volle Pulle, bam! Und da unten ist zu. Arschlecken! Bam! So. Und? Und? Ja, was? Ja, Pisser. Okay, wir müssen da feiner rüber. Noch ein bisschen da führen. So. Gut. Scheiße. Da muss ich stärker. Bam. Yeah, jetzt hat's geklappt. Coole Scheiß. Okay, und dann kann ich da den Dings entlang, ne? Ja, boom. So. Gediddelt. Ja, schau doch nicht so deprimiert, du Penner, Alter. Wenigstens hab ich's geschafft. Arschloch. Yeah. So. Ja, what the fuck? Ein Schuh. Boah, das stinkt sicher, Alter. Alter, what the fuck? So, in dem Fall. So und bam! Yeah, Alter. Jü. So. Bäm, Alter! Hole in one! Yeah! Down. King, Alter! King! Yeah. Okay, ja. So. Dann haben wir da Schuhes und Schlägeres. Okay. Dann next. Aha, die kann ich einfach aus dem Weg hauen. Okay, da sieht es aus, als einfach nur geradeaus. Ja dann, machen wir das. So. Volle Pulle, Pulle, ja. Ja, das ist jetzt nicht sehr schwer gewesen. Yay, woo, yay. Wupp, wupp. Okay. Okay. Ja, die ist jetzt nicht wert zum Bewerten. Okay. Ist aber wieder einfach nur geradeaus, oder? Ja. Ja. Lol. Ja, je, wuh. Super schwer gsi. Super schwer gsi. Belohnung abholen. Yeah. Ich will nicht bewerten. War nicht gut, Strecke, war nicht gut. Das sieht interessant aus. Bam. What the fuck? Ah. Oh no. Es geht wieder zurück, oder? Oh no. Ah. Jetzt aber. Huh. So, nice. Ja, und wo ist... Okay. Okay. Damn it. So, okay, gut. Das haben wir gar nicht gebracht. Ja, läuft, läuft. Chillig. Also ich muss sagen, ich finde das Game jetzt gar nicht mal so schlecht. Es hat sehr viele verschiedene Arenen. Anscheinend kann man auch selber Arenen herstellen. Das schauen wir uns jetzt noch an. So. Turniereditor, da. Schauen wir mal, was wir da noch machen können. Aber so an sich, mal, ganz geil. Okay. Okay. Mhm. Läuft. So. Aha. Okay. Mhm. Okay. Also. Okay. So. Und jetzt? Hä? Aber das da ist doch der Start, oder? So. Okay. Ah, okay. Und dann kann man da einfach andere Sachen hin tun. Okay. Gut. So. Ah, wieso geht das nicht? Voll gemein. So. Okay. Ja gut, dann machen wir da nochmal so eine Kurve an, oder? Sieht interessant aus, so. Easy. Okay, ja gut, also ihr seht, man kann jensten Scheissdreck da machen. Okay. Cool. So. So. Genau, so dreht man. Mit dem Steuerkreuz. Also ich weiß nicht. So. Okay. Aber ich komme irgendwie nicht so ganz. Es ist ein bisschen komisch gemacht. Ach so. Okay. Okay. Okay, langsam verstehe ich's. So. Nein, das ist gut so, aber da dann der da, so. So, gut. Und dann, oh, ups. So, und dann so. So. Da noch so. Und da so. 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 Warum? Geht nicht. Okay. Ja gut, dann der da. So, hoppala. So. Easy. Okay, dann würde ich sagen, passt es. So, und dann, was will ich machen zum Abspeichern? So, speichern. Ach so. Gut. Und dann? Testmodus. So. Gut. Okay, dann machen wir da mal so. Und so. Und so. Läuft. Und so. Eingelocht. Gechillt. Und jetzt? Teilen. Ja. Gut, cool, ich habe eine Trophäe bekommen, Architekt. So. So. Und was hat's da gegeben? Ah ja, genau. Gut. Ja, läuft. Leute, was haltet ihr so davon? Findet ihr auch geil? Na ja, lasst mich wissen, wenn nicht, lasst mich auch wissen. Mal schauen, kann man sicher noch irgendwie etwas fabrizieren da. Boah, schau, nachher habe ich dann so voll das coole Hütli. Okay. Gut, also Leute, in dem Fall würde ich sagen, wär's das für den Moment gewesen. Später kommt sicher noch mal irgendetwas. Danke fürs Zuschauen, hoffe, ihr habt Spass gehabt und peace dann. Euer Green Jay. Yeah.